Der alte Barbarosse, der Kaiser Friederich, Im Unterirschenschloss hält er verzaubernd sich. Er ist niemals gestorben, er lebt an ihm noch jetzt. Er hat im Schloss verborgen, zum Schlaf sich hingesetzt, zum Schlaf sich hingesetzt. Er hat ihn abgenommen, des Reiches Herrlichkeit, und wird einst wiederkommen mit ihr zu seiner Zeit. Der Stuhl ist Elfenbeine, darauf ihr Kaiser sitzt. Der Tisch ist warme Scheine, worauf sein Haubtier stößt. Sein Bart ist nicht von Pflanze, er ist von Feuerflut. Er ist durch den Tisch gewachsen, worauf sein Kind ausruht. Er liegt als wie im Traum, sein Auge halb offen zwingt, und die nach langem Raume ihr einen Knaben bringt. Er spricht im Schlaf zum Knaben, Geh hin vor's Schloss, vor's Berg, und sieh ob noch die Raben, wir fliegen um den Berg. Und wenn die alten Raben noch fliegen immer da, so muss ich auch noch schlafen, verzaubert hundert Jahr, verzaubert hundert Jahr. Untertitelung des ZDF für funk, 2017